Servus und herzlich willkommen auf dem offiziellen Video-Channel von Holzmann Maschinen Austria. Im heutigen Video stelle ich euch unsere CAP 305 Eco vor. Im Sortiment von Holzmann Maschinen gibt es 3 Kappsägen, die CAP 305 JL. Von dieser Maschine gibt es bereits ein Video, den Link sehen Sie hier unten eingeblendet. Dann gibt es noch die kleinere CAP 255 XJL und wie gesagt, heute geht es um die CAP 305 Eco. Die CAP 305 Eco wird standardmäßig mit einem Kreissägeblatt mit Durchmesser 305 und 40 Zähnen ausgeliefert. Mit der CAP 305 Eco ist es allerdings auch möglich, ein Alu zu schneiden. Für diese Anwendung brauchen wir aber ein eigenes Sägeblatt. Das Sägeblatt wird per Riemen angetrieben. Das gesamte Aggregat, also das Sägeaggregat, kann in beide Richtungen auf bis zu 45 Grad geschwenkt werden. Zusätzlich gibt es hier ein Doppelführungszugsystem und als weiteres Feature ein Laser, der hier verbaut ist und den Schnitt anzeigt. Und zusätzlich gibt es bei der Maschine eine Tischverbreiterung in beide Richtungen. Im umfangreichen Sortiment von Holzmann-Maschinen befinden sich auch insgesamt 3 verschiedene Maschinenständer, also universelle Maschinenständer. Die CAP 305 Eco in der Anwendung möchte ich euch heute zeigen mit unserem größten Maschinenständer, dem USK 2760. Der USK 2760 ist konzipiert für die Verwendung in Verbindung mit Ständerbohrmaschinen, Schleifmaschinen oder eben, wie wir nachher demonstrieren werden, mit Kappsägen. Die Breite ist 1,50 Meter. Ich kann die beiden Stützen natürlich dann noch ausfahren und komme dann auf eine Gesamtlänge von knapp 2,80 Meter. Hier sieht man 4 Steckdosen, 230 Volt. Weiters habe ich hier Montageschienen, da werden wir nachher unsere Kappsäge drauf montieren. Weiters im Lieferumfang dabei ist ein Werkstück, Schraubstock, der ebenso arretierbar ist. Hier habe ich dann Rollen auf der Auflage, damit ich Holz dann schön bewegen kann. Zusätzlich dabei noch einen Anschlag, den ich aber bei Bedarf wegklappen kann oder eben, wenn ich den Anschlag brauche, mit diesen beiden Schrauben fixierbar ist. Ja, wie ihr seht, habe ich die Kappsäge jetzt auf dem USK 27 montiert und ich schlage vor, wir schauen uns jetzt die diversen Features, die Einstellmöglichkeiten der CAP 305 Eco in Aktion an. Wir schauen uns jetzt einmal die Einstellung vom Laser an. Ich mache jetzt einfach da mal einen 90 Grad Markierung. So, und dann schauen wir uns das einmal an, ob das dann der Laser mit dieser Markierung übereinstimmt. Das habe ich mir den Laser, schalte jetzt einmal ein. So, das sieht man schon. Als erstes mache ich einen normalen Kappschnitt. Dazu ist es nicht notwendig, dass sich das Sägeaggregat bewegt. Deswegen fixiert es hinten mit der Flügelmutter. Ansonsten ganz wichtig immer, dass ich das Werkstück immer mit dem Niederhalter fixiere und dann können wir schon loslegen. Mit der CAP 305 Eco ist es problemlos möglich, eine Schnitthöhe von 10 cm zu erreichen. So, und jetzt schauen wir, welche Schnittlänge wir mit der CAP 305 Eco erreichen.
36,5 cm ist jetzt dieses Brett breit und das schafft es noch. Ja, wie eingangs schon erwähnt, ich kann das Sägeaggregat in beide Richtungen auf bis zu 45 Grad schwenken und ich mache jetzt einfach einen 30 Grad Schnitt. Hier kann ich die Gerade ablesen, hinten fixieren und los geht's. Ein interessantes Feature, das die 305 ECO bietet, ist der Tiefenanschlag. Mit dem kann ich, wenn ich zum Beispiel eine Nut brauche, also ein Brett nicht ganz durchschneiden will, habe ich die Möglichkeit, dass ich die Schnitttiefe begrenze.